outdated, please check it on the map. Sonne.
Aber das machst du nicht online, oder? Das, was ich gerade gesagt habe. Doch, auch das Pupsen. Ih! Das war ich nicht, das war ein Laubfrosch. Landing. Fast. Ja, war nicht schlecht. Ich habe zum Schluss ein bisschen verrissen. War gut. Take off.
Maximum flight altitude reached. Aber wenn das jetzt aufgezeichnet wird, dann kann ich rechnen. Das möchte ich halt nicht. Ja, du. Wir haben noch viel Zeit. Landing. Nö, das ist jetzt so die normale Landmöglichkeit. 3 Meter pro Sekunde. Landing. Warum geht's immer noch da? Weil das ein bisschen schräg ist hier. Weißt du? Take off. Das ist auch beim Land starten. Rutscht sie erstmal so ein bisschen runter da, ne? Das ist nicht 100%.
Maximum flight altitude reached. Jetzt, dass das ein schwaches Fernsteuer ist. Das ist ja komisch. Mach jetzt noch mal eine Punktlandung per Hand. Nur über den Monitor.
Landing. Genau in die Mitte. Aber Landing. Ja, das war genau auf dem Haar. ja, gut. Das wollte ich. Prima.